Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Nachdem wir die letzten Tage auf anderen Servern so ein bisschen Ausschau gehalten haben, wie da so der Progress momentan gerade ist, gerade ein Fokus auch auf mein Battlemage, weil da jetzt natürlich die letzten Tage wirklich viel passiert ist und der sich gut verstärkt hat, sind wir jetzt wieder zurück auf, ich wollte es gerade sagen, S31. Ja, wir sind wieder zurück auf F9, auf unserem Fusionsserver, hier mit Celtic am Start, die sich, muss man mal so sagen, nach der Fusion wirklich nochmal gestärkt hat. Das Ganze hat der Gilde gut getan, sag ich mal, die Fusion. Es sind nochmal deutlich stärkere Spieler zu uns gekommen. Nicht ganz so aktive Spieler sind gegangen. Man merkt wirklich die Aktivität innerhalb der Gilde, so im Gildenchat auch. Selbst wenn ich jetzt auch immer nicht der aktivste Mitchatter bin, so, ne? Aber ich genieße auf jeden Fall die Aktivität der Gilde. Das kann ich auf jeden Fall schon mal so sagen. Und auch die Anmeldequoten, sag ich mal, die sind auf jeden Fall auch deutlich besser geworden als vorher. Man sieht jetzt, wir kämpfen jetzt gerade wieder gegen Last Dawn und angegriffen werden wir von Horizon. Das ist eigentlich so die Angriffs- und Verteidigungskonstellation, die wir jetzt als Celtic, als Gilde die letzten Wochen jetzt eigentlich schon so durchleben. Wir werden halt von Horizon unten gehalten. Gegen Last Dawn gewinnen wir eigentlich meistens, muss man mal so sagen. Ich hatte auch schon den Vorschlag gemacht, eventuell etwas schwächere Gilden anzugreifen, weil wir realistisch gesehen immer noch verlieren können gegen Last Dawn, gerade als Angreifer. Und aber wenn bei uns sich jeder meldet und die Anmeldequote gut ist, dann haben wir da eigentlich auch keine Probleme. Haben jetzt hier ein Durchschnittslevel von 590, Last Dawn, wir sind bei 612. Wer sich erinnert, als wir den Server betreten haben, hier F9, da waren wir, glaube ich, bei 595, auf jeden Fall unter 600, und wir haben einige starke Spieler hier halt eben mit hinzubekommen und wir können uns ja mal sehr gerne mal so einen Kampf anschauen, wie das Ganze so aussieht. Ich habe hier, glaube ich, noch welche, irgendwo müssten wir welche haben, hier gegen Last Dawn. Horizon, können wir mal ein bisschen vorspulen. Ist natürlich klar, dass wir hier nicht großartig Erfolgschancen haben. Hier hat sich einer nicht gemeldet bei Horizon, aber das macht auch wirklich absolut gar keinen Unterschied aus. Ob sich da einer meldet oder 10 nicht melden, das ist ganz egal. Ja, da bin ich auch schon wieder weg vom Fenster hier. Ne, wir sind immer so beim 31., beim 32., ne, beim 33. vielleicht auch mal, aber viel weiter kommen wir dann hier auch nicht mehr. Ja, hier den 34. noch weggeklatscht. Wie gesagt, wir sind ein bisschen stärker geworden, so. Das macht vielleicht so 1, 2, 3 Gegner bei Horizon mehr aus, als wir zum Anfang hatten, ne? Aber ansonsten, gegen Last Dawn macht sich das wirklich bemerkbar, muss ich sagen, dass wir hier deutlich stärker geworden sind, weil ich kenne zwar jetzt nicht die aktuellen Gewinnchancen, die wir jetzt haben hier gegen Last Dawn, aber wir waren ja vorher schon gut aufgestellt. Man hat auch eben ganz kurz hier einen Pilz reinflattern sehen, hier schon wieder. Also Last Dawn auch wirklich mit dem Pilzkatapult beladen, jedes Mal gegen Celtic am Start. Wenn ich das mitkriege, dass wir kämpfen, und dann investiere ich da auch sehr gerne mal ins Pilzkatapult rein. Das können wir auch sehr gerne gleich noch machen, ne? Allerdings vergesse ich das auch häufig mal und dann geht das natürlich unter. Zumal man halt auch eben dazu sagen muss, dass wir schon ganz gute Chancen haben. Wie gesagt, wir verlieren aber auch mal den einen oder anderen Kampf und das ist dann natürlich noch umso bitterer für uns wie Herrenschokolade, weil uns da natürlich wertvolle XP flöten geht. 3 Millionen oder sowas, was uns da dann durch die Lappen geht. Gucken wir uns gleich mal an, falls wir den Kampf gewonnen haben. Das weiß ich jetzt tatsächlich nämlich gar nicht. Und das ist einiges. Das darf man nicht unterschätzen, gerade im Late Game. Da ist die XP wirklich aus den Quests wirklich sehr marginal. Das Einzige, wo du dich halt hauptsächlich drüber finanzierst, beziehungsweise deine XP zusammenbekommst, ist halt eben die Daily Quest, ne? Also hier jetzt der Goblin da, ne? Früher war es der Geheimauftrag, wo man halt eben seine XP herbekommt. Und Gildenkämpfe werden auch hier ab und zu mal vernachlässigt, muss ich so sagen.
weil wir können uns das mal gleich im Verhältnis anschauen, was ich für Quest bekomme in der Taverne und was wir hier halt eben an XP durch einen Gildenkampf bekommen. Ja, und wenn man sich da überlegt, wir können 2 Kämpfe täglich gewinnen, dann überlegt man natürlich dann auch zweimal, ob man nicht eine schwächere Gilde angreift und dafür eine 100%ige Chance hat oder die nächststärkere Gilde angreift, aber dafür sagen wir mal, ja, was schätzungsweise jetzt vielleicht eine 70-30%ige Chance haben zu gewinnen. Ne? Und ja, das Risiko will man natürlich nicht eingehen. Ich zeige euch das gleich mal, wir sollten jetzt ja gleich gewonnen haben. Da haben wir auch schon gewonnen, ja, relativ eindeutig. Wir hatten noch sehr viele Spieler am Start. Wir sind nicht mal zu mir gekommen. Ne? Also man muss schon wirklich sagen, Celtic wirklich echt super. Ich bin sehr, sehr zufrieden hier. Auch gerade unter der Leitung von Bella, ne, muss man einfach so sagen, die hier wirklich das Ganze auch ja, jetzt über die Fusionszeit geleitet hat und ja, sehr viel im Austausch auch mit anderen Spielern gewesen ist. Hier und da ist auch wahrscheinlich durch mich der ein oder andere Spieler auf die Gilde aufmerksam geworden. Ne? Mich haben auch ein paar angeschrieben, denn aber Bella hat hier auf jeden Fall das meiste gemacht. Jetzt habe ich verpasst, was wir hier an XP bekommen haben, Alter. Ja, was bekommen wir hier? Ja, okay. 2 Millionen XP bekommen wir hier. Und wenn wir jetzt halt 2 Kämpfe am Tag machen können, dann bekommen wir halt 4 Millionen pro Tag. Jetzt gucken wir mal in die Taverne rein und dann schauen wir einfach mal, was wir hier an ja, XP bekommen. Und natürlich spiele ich auf Gold, das ist ja ganz klar. Was anderes würde sich halt für mich jetzt auch nicht lohnen. Aber ihr seht halt hier, was hier so an XP pro Tag zusammenkommt. Das ist halt wirklich im Vergleich sehr marginal. Und deswegen sind Gildenkämpfe halt auch wirklich ziemlich wichtig, dass die auch gewonnen werden, weil ja, das wirklich echt nicht wenig XP ist nachher im Late Game, weil ihr seht, ne, das ist nicht viel, was hier zusammenkommt in der Taverne. Hier, die Quests tun echt schon weh, ne? Und das wird auch nicht besser. Ja, im Vergleich wird halt immer schlimmer. Ne, man hat ja die Quest gesehen bei Chris in seinem Account. Ne, also die sehen ja noch beschissener aus. Der ist natürlich jetzt ja auch schon über Stufe 700. Deswegen und umso weiter sinkt das natürlich, das Ganze auch denn, ne? Und ja, das Gold wird jetzt halt eben ab Stufe 632 auch nicht mehr besser. Das heißt, man hat immer weniger vom Questen. So, ne? Das ist natürlich ein bisschen schade Marmelade. Deswegen 4 Millionen XP pro Tag nimmt man gerne mit. Plus halt eben der Goblin hier, wo man halt eben auch noch jeden Tag hier seine XP bekommt. Und hier seht ihr natürlich, das ist natürlich nochmal deutlich mehr. Das sind 2 mal 9 Millionen XP, die wir hier bekommen. Und deswegen ist das hier auf jeden Fall der größte Anteil. Neben dem Kalender natürlich, ne? Das muss man auch noch festhalten, aber das ist so der Daily Stuff, wo man am meisten bekommt. Ansonsten der Kalender ist natürlich ja, das, wo man sich am meisten mit finanziert, alleine durch dieses Feld hier unten. Ja? Alle 20 Tage bekommt ihr quasi 1,5 Milliarden XP geschenkt. 1,5 Milliarden XP braucht man für ein Level-Up und das ist natürlich hier ja, Erfahrungsboost Nummer 1. Zumal ich jetzt auch gerade hier in dem Falle einen XP-Kalender erwischt habe. Die rotieren natürlich immer wieder durch. Und das schmeckt natürlich besonders gut. Hier 3-mal XP. Und das ist auch schon einiges, was da zusammenkommt. Deswegen abseits von den normalen Einnahmequellen natürlich das hier ja, mit auf jeden Fall am besten. Ne? Ja, Turor hier auf Platz 1 weltweit, ne, ist ganz normal. Und ja, es wird auch immer wieder nochmal gefragt, wo ist denn Strider? Was mit Strider spielt er nicht mehr? Doch, der spielt noch, aber der lässt sich halt auch droppen. So, ne? Beutegold-Taktik, falls ihr meine Videos verfolgt, sollte euch das ein Begriff sein. Ne? Ist nicht mehr Erster in der Ehrenhalle, demzufolge auch nicht in der IHOF vertreten. Und genau das Gleiche auch mit vielen anderen Top-Spielern von anderen Servern, deswegen das natürlich immer nicht ganz so aussagekräftig hier wie die Statistiken im Webshop als Beispiel. So, ne? Ja, bei den Gilden ist tatsächlich, muss man mal so sagen, ist wieder erwarten, Phoenix wieder auf Platz 1. Ja, das ist natürlich schon eine enorme Sache, muss man mal so sagen, dadurch, dass die Server halt erst morgen fusionieren. Ne, morgen ist ja erst der große Tag. Am 9.2. Fusionieren die ganzen Gilden. Ich hatte mir das auch nochmal gescreenshottet hier. Hier,
Fusion 17 findet morgen statt. S1 bis S4, wirklich die stärksten Server. Buffed ist hier noch mit bei, Gamona, Ingame RTL 2 Xchar. Aber hauptsächlich hier S1 bis S4, da sind halt die ganzen starken Spieler auch mit da drin so, ne? Und ja, die haben noch nicht mal, ne, die Fusion hinter sich und Phoenix anscheinend trotzdem hier auf Platz 1. Wir können mal sehr gerne in die Liste reinschauen oder in den Kampf reinschauen. Kämpft hier gegen Gods of Light, wo auch die Endgegner sind auf dem Server. Ne? Warte mal, wir skippen mal den, oder? Das war doch so, ne? Genau, Endgegner und Gods of Light auf F8. Genau, alle, ja, beides gleich starke Gilden, wenn es jetzt noch so ist. Horizon natürlich wir jetzt mit unserem Server auf Platz 3 gerade. Aber das Phoenix hier wieder auf Platz 1 ist, obwohl denen noch die Fusion vorsteht, so. Das ist eine Ansage. Ich weiß nicht, ob da schon Justierungen getätigt worden sind bei Phoenix, ob hier schon ein paar Leute gemerged haben, beziehungsweise ja, zu der Gilde gewechselt sind. Ansonsten war ja die grobe Kernmessage, die so von S1 ausging, dass halt eben ja, die Top-Gilden jetzt nicht so untereinander großartig fusionieren, aber starke Spieler oder einzelne Spieler schon ausgetauscht werden. Und das macht eigentlich schon so das Größte aus. Denn ja, es ist natürlich nachher am Ende auch die Masse, ne, von 50 Spielern, aber ich sag mal, die Top 5 bis Top 10, die machen wirklich den größten prozentualen Anteil, den Schadensanteil von der Gilde aus so. Und wenn da natürlich sehr starke Spieler auch wechseln, dann ist das schon wie eine kleine Mini-Fusion, die dort stattfindet in den Top-Gilden. Und das könnte natürlich dann nochmal ganz interessant werden für, ja, für die stärksten Gilden der Welt halt, ne? Also für die IHOF, was da denn für Bewegungen danach denn herrschen. Und da bin ich sehr gespannt, ne? Also was da so alles vonstatten gehen wird. Ich denke mal, der Server wird sehr ausgeglichen, F17, weil da halt eben sehr viele starke Gilden am Start sind. Ne? Auf S1 ist ja alleine schon Phoenix und Ritter der Anduril so, ne? Wo ja die ja vorher die beiden stärksten Gilden der Welt gewesen sind, vor den ganzen Fusionen, ne? Und wenn die alleine schon merchen würden, so, ne? Das wäre schon krank auf jeden Fall. Wird, glaube ich, so nicht passieren in der Art, aber ich denke mal, einzelne Spieler werden hier und da bestimmt ja, zu den stärkeren Gilden wechseln, ne? Und es kommt da bestimmt auch zu, ja, sag ich mal, Gilden, die vielleicht ein bisschen weniger gut bei wegkommen, die dann halt eben aber andere aktive Spieler dann halt in die Gilde bekommen, aber der Leveldurchschnitt sich dann halt dadurch etwas senken lässt von gewissen Gilden vielleicht so, ne? Das ist ja in der Vergangenheit öfter passiert. Man muss nur gucken, dass die Gilde dann halt nicht zerfällt, aber dadurch, dass halt so viel Aktivität wahrscheinlich auf F17 herrschen wird, denke ich mal, werden sich, ja, manche Mega-Gilden gründen, so, ne, aber halt auch eben wird es Verlierer geben, sag ich mal, bei so einer Fusion. Das ist halt eben auch irgendwo Teil davon, ne? Heißt aber nicht, dass die eben, ja, viel schlechter werden, beziehungsweise die Gilden zerbrechen, sondern halt eben eventuell von anderen Gilden aktive Spieler ranholen und dann trotzdem eine 50-Mann aktive, starke Gilde haben, so, ne? Ja, also es kann immer so oder so kommen, ne? Deswegen, ja, interessant auf jeden Fall, muss man mal so sagen, dass Phoenix hier gewonnen hat. Wie gesagt, ich habe nicht ganz im Kopf, wer hier wann, wie, wo immer spielt. Wir können auch noch mal ganz kurz hier reinschauen, wie Horizon sich gegen Phoenix geschlagen hat. Also, ja, Horizon ja die Gilde, die unseren Server hier repräsentiert, F9, die natürlich auch schon eine extrem mega kranke Gilde ist, aber da sieht man halt erst, wenn man das Ganze vergleicht gegen andere starke Gilden, wie viele heftige Spieler es eigentlich noch da draußen so gibt, ne? Also auf unserem Server F9 ist ja schon Horizon so das Nonplusultra, aber dann gibt es immer noch stärkere da draußen so. Und das ist halt krass, das ist extrem so. Also so, ja, bin ich sehr interessiert. Wir gucken natürlich auch, wenn morgen oder übermorgen, also morgen ist ja dann die Fusion mit den ganzen ersten deutschen Servern S1 bis S4 und die anderen noch, das findet ja morgen dann statt, ne? Meistens dauert das dann immer relativ lange, also
von 0 bis 16 Uhr oder so sind dann die Server eingefroren, so war es bei uns, und ab 16 Uhr sind die dann wieder ready. Da müssen wir mal gucken, ob wir morgen schon direkt reinschauen oder den Tag da drauf denn. Aber auf jeden Fall werden wir das Ganze auch mit begleiten. Und falls ihr das nicht verpassen wollt, könnt ihr natürlich auch sehr gerne hier ein kostenloses Abo auf dem Kanal da lassen. Und dann schauen wir uns da mal die ganzen heftigen Gilden an und die ganzen Zusammenkünfte und was da so passieren wird dann auf den ersten Servern, ne? Ja, immer nicht ganz so aussagekräftig hier die Kämpfe natürlich auch, weil ich hier auch gerade jemanden wieder gesehen habe, der mit seiner Fist gefightet hat. Ne? Also hat hier auch die Beutegold-Taktik hier und da ja, ausgefahren und deswegen natürlich unvorteilhaft für diese Kämpfe hier in der IHOF. Ne? Ja, aber gegen Phoenix, jetzt muss man so sagen, relativ knapper Kampf, okay. Da wurde nochmal einer weggekrittet hier, aber ja, sind beim letzten angekommen. Hier, der Tony hat nochmal einen rausgehauen hier, aber ansonsten war es doch relativ ausgeglichen, würde ich mal sagen. Also ein Spieler mehr hat hier gewonnen. Also alles relativ nah beieinander, würde ich mal so sagen. Und ja, sehr interessant, sehr interessant. Ja, Leute, ansonsten ja, werden wir morgen, wie gesagt, oder übermorgen reinschauen, was da so passieren wird. Es ist immer noch sehr viel Action, sehr viel, was hier durch die ganzen Fusionen passiert. Und ich bekomme schon seit Wochen nicht hier diese fucking Amulette bei der Hexe. Ja, das ist sehr traurig. Das ist wirklich sehr traurig. Es ist wirklich, ja, ich kann nichts zu sagen. Es geht wirklich, ich sammle seit Wochen schon diese Kacke hier. Ne, aber niemals kommt es ran. Immer irgendein anderer Scheiß hier. Naja, aber was willst du machen? Irgendwann kommt wieder Hexen-Event und dann war das Ganze für die Tonne hier, dass ich das hier aufbewahrt habe so lange. Ja, sei es drum, ne? Gut, Leute, fürs heutige Video war es das soweit. Ansonsten, ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.